So Leute, ich zeige euch ja jetzt mal was richtig Geiles zum Fastenbrechen. Ja, dann hätten wir hier einmal guten Ingwertee mit Kurkuma. Auf jeden Fall sehr, sehr lecker. Und dann haben wir hier noch Wildlachs, 3 Eier, Knoblauchzehen, Schafskäse, Paranüsse und Walnüsse. Und damit habt ihr auf jeden Fall schon fast alles, was ihr braucht. Jetzt fehlt eigentlich nur noch ein Apfel, Kiwi, Grapefruit und dann wäre auf jeden Fall perfekt, aber heute ist leider Sonntag.